Friedrich Hölderlin, Heidelberg Lange lieb ich dich schon, Möchte dich mir zur Lust Mutter nennen Und dir schenken ein kunstlos Lied, Du, der Vaterlandsstätte ländlich schönste, So viel ich sah. Wie der Vogel des Walds über die Gipfel fliegt, Schwingt sich über den Strom, wo er vorbei dir glänzt, Leicht und kräftig die Brücke, Die von Wagen und Menschen tönt. Wie von Göttern gesandt fesselt ein Zauber Einst auf die Brücke mich an, Da ich vorüberging und herein in die Berge Mir die reizende Ferne schien Und der Jüngling, der Strom, fort in die Ebene zog, Traurig froh wie das Herz, Wenn es, sich selbst zu schön, Liebend unterzugehen, In die Fluten der Zeit sich wirft. Quellen hattest du ihm, Hattest dem Flüchtigen kühle Schatten geschenkt, Und die Gestade sahen all ihm nach, Und es bebte aus den Wellen ihr lieblich Bild. Aber schwer in das Tal hing die gigantische, Schicksalskundige Burg nieder, Bis auf den Grund von den Wettern zerrissen. Doch die ewige Sonne goss ihr verjüngendes Licht Über das alternde Riesenbild, Und umher grünte lebendiger Efeu, Freundliche Wälder rauschten über die Burg herab, Sträuche blühten herab, Bis wo im heitern Tal An den Hügel gelehnt oder dem Ufer holt Deine fröhlichen Gassen und duftenden Gärten ruhen.